Guten Morgen, Freunde. Neuer Tag. Direkt was los. Gerade vom Frühstück gekommen. Und jetzt wollen wir den Hot Tube leer machen. Alter. Sorry. Flo ist hier am Chillen. Der Plan ist nämlich, das Wasser heute hier nochmal rauszulassen, um den nochmal sauber zu machen. Genau, wir haben ja, es hat so viel geregnet, dass wir so viel Wasser über haben, dass wir das einmal neu machen können. Und wir wollen dann noch ein paar Verbesserungen machen. Die Spirale leckt nämlich immer noch. Hier leckt es auch ab und zu, darum müssen wir hier den Anschluss auch neu machen. Die Spirale wollen wir noch ein bisschen fixen, dass sie nicht nochmal leckt, weil da ist irgendwo ein kleines Loch drin. Und was wollen wir noch machen? Irgendwas wollte Papa doch noch hier machen, deswegen. Ja, die Folie innen ankleben. Ah ja, genau, und die Folie innen ankleben. Genau, und dann kommt da neues Wasser rein. Also Florian macht jetzt... Warum eigentlich ich? Weil ich keine Schuhe anhab. Achso. Gib mir mal eben deine Hand. Ich möchte hier nicht abschmieren. Oder ich reiß dich einfach mit. Oh oh. Muss ja mit der rechten Hand ran. Nice. Das ist eigentlich ein richtig cooler Kreislauf. Wir lassen jetzt hier 1000 Liter raus. Das fließt da lang. Da unten ist direkt der Bach. Der Bach füllt sozusagen auch das Grundwasser. Und wir pumpen es aus dem Brunnen da wieder raus hier rein. Also von daher ist die Wahrscheinlichkeit hoch, dass wir das gleiche Wasser im Groben hier wieder reinpumpen. So sieht das aus, Leute. Da unten ist die Schraube, die ich reingeworfen habe. Ich finde, das ist jetzt schon richtig cool, hier mal so zu sitzen. Ja, mal gucken, was wir gleich so als erstes machen. Okay, Leute, wir haben uns jetzt ein bisschen vorbereitet. Wir wollen nämlich oben an dem einen See den Steg wieder reparieren. Der ist so schräg abgeflacht, das werdet ihr gleich sehen. Dafür haben wir hier alles eingepackt. Uns fehlt nur noch ein Stamm. Du hast gerade da hinten geguckt, da ist aber nichts. Wahrscheinlich müssen wir oben uns irgendein Holz suchen und den zurechtsägen. Auf jeden Fall wollen wir da oben jetzt den wieder schick machen. So Leute, wir brauchen noch einen Stamm. Hier ist einer umgeknickt, der lebt nicht mehr. Den wollen wir nehmen, um den Steg zu reparieren. Da muss eine Fahne ran, ne? Weiter geht's. So, Friends, da sind wir. Wir haben eine kleine Strömung auf dem See. So, hier ist das Problem. Der ist sehr schräg. Als erstes den Stamm rein. Gucken, auf welcher Höhe wir ihn haben müssten. Hochziehen, drunter klemmen. So sieht das jetzt aus. Vorher war der Steg bis da. Jetzt haben wir ihn so weit rüber gedrückt, dass er gerade dadurch wird. Er läuft jetzt ein bisschen schräger ins Wasser. Aber Flo sagt, er war auch ursprünglich so. Das Seil ab. Mal gucken, wie doll er absackt wieder. Ja, nichts passiert. Hey, hallo, Markus. Okay, Freunde, die Birke ist platziert. Die sackt nicht ein. Es ist verschraubt. Er ist wieder recht stabil. Hier ist er ein bisschen wackelig, aber hält. Fürs Erste sollte das getan sein. Jetzt räumen wir wieder alles auf, packen alles zusammen
Dann schneiden wir den einen Stamm hier noch, den wir wieder rausgezogen haben, in Scheite. Freuen sich Leute, wenn sie hier Lagerfeuer machen wollen, damit die ein bisschen was haben. So, ab wieder nach Hause. So Leute, wir haben hier noch so einen Stamm mitgenommen, der lag an der Straße. Genau, den sehe ich jetzt nochmal eben hier in schönen Häppchen. So, wir machen uns nochmal auf den Weg. Wir wollen nämlich noch mehr Steine holen für den Hot Tube, den Bereich beim Ofen. Da wollen wir noch ein bisschen Steine hinlegen, damit das cooler ist. Also suchen wir jetzt noch ein paar Steine. So, die haben wir nämlich hier in Augenschein genommen. Zum Beispiel den da und so, der ist nämlich schön flach. Wir wollen nämlich schön flache haben, damit wir schön viel Fläche machen, damit da nicht so viel Gras und sowas hochkommen kann. Genau. Hier holen wir uns jetzt ein paar her. Das ist die Ausbeute. Ab nach Hause. So sieht das jetzt erstmal aus. Sieht ein bisschen aus, als ob wir so einen Vulkanberg bauen hier. Und hier ist der Vulkan dann nachher. Aber wir brauchen auf jeden Fall noch mehr Steine für da und für hier noch ein Stück. Da machen wir nicht. Aber jetzt gibt es erstmal Fika. Schön Zimtschnecken hier. Lecker, lecker, lecker. So Friends, jetzt fahren wir noch zum Wettern, es einmal fresh zu machen. Eigentlich ist es viel zu kalt wieder dafür, aber egal. Oh Leute, davon mal abgesehen, dass ich jetzt schon friere wegen dem Fahrtwind. Ich glaube, das wird eine richtig kalte Angelegenheit, ey. Junge, Junge, Junge. Noch krasser Wellengang als letztes Mal. Oh, Freunde, das war gut. Das war echt kalt. Man muss es genießen, wenn man es kann. So. Das hier alles wieder rein. Jetzt geht's ab nach Hause. So Leute, es ist schon gegen Abend. Wir schmeißen gerade den Grill an, weil heute Abend gibt's Burger. Und wir wollen Lagerfeuer machen, also Feuerholz jetzt suchen. Immer ganz wichtig, Kettensäge mitnehmen. Aber der Akku ist nicht da. Sehr gut. Stiel einfach Beste. Ja, spring ab, ich mag ihn. Fährst du mal mit an oder was? Ach so. Ich muss auch die Kameramann spielen. Ein bisschen schmales Holz eigentlich. Ja, wir müssen noch mal irgendwo hin.
So Leute, wir haben jetzt Feuer geholt. Feuer geholt. Wir haben Holz für Feuer geholt. Ich bin Feuer geholt, um Holz zu machen. Nice. Wäre aber cool, wenn das auch geht. Ja, das schmeißen wir da jetzt drauf. Und dann gibt es, glaube ich, maybe schon Burger. Und, richtig cool, wir haben gerade noch unseren anderen Nachbarn kennengelernt. Da hinten hin ist auch noch ein Haus. Der hat das Haus schon seit 7 Jahren. Und Flo und ich haben den noch gerade angesprochen. Also dieses Jahr werden wir hier jeden Nachbarn kennen. Echt nice. So Leute, so sieht's aus. Schön vorbereitet. Oh, schön Burger Patty braten hier. Sehr, sehr nice. Brötchen. Auch Brötchen. Da sind Pommes drin. Salate. Die ganze Stuff, was darauf kommt. Es ist mal hier wieder vom Feinsten. So gut. Und so ein schönes Lagerfeuer. So Leute, Feuer ist an. Jetzt wird hier schön am Lagerfeuer gesessen. So Leute, Videos geschnitten. Es ist 11:30. Der Abend war nochmal richtig, richtig schön. Unsere Nachbarn kamen sogar. Das hat uns richtig gefreut. Wir haben die zum Lagerfeuer eingeladen. Ja, und ja, es war einfach mal wieder so von Gott geführt. Es war richtig, richtig gut. Wir konnten Zeugnis sein. Wir konnten denen von Gott so ein bisschen erzählen. Ja, war einfach richtig, richtig gut. Es ist so cool, dass Gott unsere Menschenfurcht genommen hat, so in den Punkten. Einfach so viel, dass wir einfach unsere ganzen Nachbarn in diesem Sommer richtig kennenlernen durften. Richtig, richtig gut. Richtig, richtig schön. Ich bin gespannt, was wir morgen alles machen dürfen. Und dann würde ich sagen, hoffentlich hat das Video euch gefallen. Und dann sehen wir uns morgen wieder. Ciao.